بارك يا غريق الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Machen wir weiter mit Kitab und Tawhid. Wir sind beim Kapitel Babun ma jaa fi Sihr, Kapitel die Zauberei, also der Sihr, Zauberei. Und Sulaiman ibn Abdullah rahimahullah ta'ala sagt, ist im Sharh: السحر في اللغة عبارة عما خفي ولطف سببه. Der Sihr sprachlich ist so ein Ausdruck über etwas, was Ursache verborgen ist und versteckt. Wir wissen nicht, wieso etwas passiert. Die Ursache, wieso es passiert ist, wir wissen nicht. Das ist sicher sprachlich. Und darum ist im Hadith vorgekommen, inna min al-bayani le-sihra. Wahrlich im Erklären, es gibt ja Leute, die sehr gut reden können. Nicht von Wissen, aber einfach gut reden. Und in dem gibt es Sihr. Im gut Erklären gibt es Sihr, sagt Professor sallallahu alaihi wasallam. Und das Auftun von der Cola und von Pepsi und von alles, das haben wir immer wieder in jeder Ders drin. Wenn ihr könnt ihr vorher alles auftun, dass wir nach Ruhe haben. Jedes Mal. Von links und von rechts. Tut vorher alles. Na, was du willst trinken, mach ich tu, dass man nicht jedes Mal das stört. Also im Erklären gibt es Sihr. Im Erklären gibt es Sihr, ist Hadith. Man kann manchmal so schön erklären, dass nicht Leute so wie benommen sind von der Erklärung. Nicht, dass das der Sihr ist, aber so wie eine Art. Nicht, dass man, wenn jemand sehr schön und gut erklärt, dass man ihn jetzt einen Zauberer nennt und dann hat er Urteil vom Zauberer und so weiter. Das ist nicht das gemeint. Oder sagt er, وَسُمِّيَ السُّحُورُ سُحُورًا لِأَنَّهُ يَقَعُ خَفِيًّا آخِرِ اللَّيْلِ. Und der Suhur, was man isst, wenn man fasten am Morgen, der Suhur, wenn man isst, da ist Suhur genannt worden, weil das am Abend, am Ende Zeit von der Nacht vorkommt und es ist verborgen. Darum nennt man das als Suhur. Und der Sihr, sagt der Sheikh, ist eine Art vom Schirk. Ist von den Arten vom Schirk. Professor sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, وَمِنَ السِّحْرِ وَمَنْ سَحَرَ فَقَدْ أَشْرَكَ. Das überliefert der Nasa'i. Wer Sihr macht, hat Schirk begangen. Wer Zauberei macht, hat Schirk begangen. Hadith. Und der Sheikh hat das Kapitel Zauberei im Buch gebracht, um klarzumachen, dass der Sihr und Zauberei zum Schirk gehört. Und wie gefährlich das Zauberei und so weiter ist. Abu Muhammad al-Maqdisi sagt im Al-Kafi, السحر der Sihr يؤثر في القلوب والأبدان. Der Sihr schadet im Herz und der Sihr schadet am Körper. Und er sagt, der Sihr kann manchmal auch töten, die Person. Und der Sihr trennt von Mann und Frau. Und der Sihr nimmt an einer Person seine Frau. Wie Allah sagt, فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَالزَّوْجِ. Und sie lernen von dem, vom Sihr, wie sie trennen zwischen Mann und Frau. Das gehört zum Sihr. Oder wir haben, قال سبحانه, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ. Surah, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ. Ich suche Zuflucht beim Herr vom Al-Falaq. Und am Ende von Surah, min sharri نفاثات في العقد. Ich suche Zuflucht bei Allah, heißt es,
vom Schlechten, von den Frauen, die Knoten bringen und die Knoten blasen und so wie spucken und damit sicher machen. Aisha radiallahu anha überliefert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam ist verzaubert worden. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam ist verzaubert worden. Ihm ist vorgekommen, als ob er etwas hat gemacht, was er nicht hat gemacht, Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wie Allah sagt, dass sie nicht schaden außer mit alles, dass sie nicht schaden außer mit alles wollen. Eine Gruppierung wie die Mu'tazila behauptet, dass der Sicher keine Wirklichkeit hat. Es ist nur eine Vorstellung vom Mensch, was er hat im Sicher. Es ist nur eine Vorstellung, was der Mensch hat im Sicher. Sicher hat keine Wirklichkeit. Und das ist nicht richtig. Sicher ist manchmal nur eine Vorstellung, was man bekommt. Und manchmal ist Sicher Realität. Und wenn das Sicher keine Realität wäre, dann brauchten wir auch nicht Zuflucht suchen bei Allah. Warum? Sicher, dann würde es uns auch nicht so schaden, körperlich und im Herz und so weiter. Die erste Ayah, und bei dieser Ayah bleiben wir heute, wo der Sheikh erwähnt in seinem Buch, وَقَوْلِ اللَّهِ تَعَالَى وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Und sie haben gewusst, wer das erkauft, wer sicher lernt, der wird im Akhira keinen Anteil haben. Meistens, wenn das kommt, وَلَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, das ist meistens für die Ungläubigen. Der hat im Akhira keinen Anteil. Der bekommt keine Belohnung von Allah subhanahu wa ta'ala. Das heißt, bekommt die Bestrafung von Allah subhanahu wa ta'ala. Wer das sicher lernt, wer sich das sicher erkauft, der hat keinen Anteil in Akhira. Und wie gesagt, wir machen heute inshallah von Tafsir ibn Kathir. Heute brauche ich da inshallah ein bisschen Sabr, vielleicht geht es ein bisschen länger, als wir gewohnt sind. Es gibt viele Überlieferungen, was im Tafsir ibn Kathir hat, über diese Ayat, was der Sheikh hier erwähnt hat. Und das ist Surat al-Baqarah, Ayah 99 bis 103. Allah Ta'ala, wir lesen zuerst diese Ayat und dann fangen wir an mit dem Tafsir von Ibn Kathir. Er erwähnt viele Überlieferungen, Haditha, Aussagen von Sahaba und so weiter, Tafsire von anderen Imamen und so weiter. Zuerst lesen wir die Ayat. Allah Ta'ala sagt, وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Wir haben zu dir, O Muhammad, klare und deutliche Zeichen herabgesandt. Und diese Zeichen tut niemand verleugnen, außer jemand, der ein Fremder ist, ein Fasik ist. Aber كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Und jedes Mal, wenn sie eine Verpflichtung eingegangen sind, so wie ein Vertrag, eine Verpflichtung eingegangen sind, Allah redet über Bani Israel hier. Haben sie das verworfen, gebrochen, ihre Verpflichtung. Ein Teil von ihnen. Und die meisten von ihnen glauben nicht, sagt Allah Ta'ala. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Und als der Prophet ist gekommen von Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ist gekommen von Allah, wo das nur bestätigt, was sie in ihrer Hand hatten vom Taurat. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Hier ein Teil von ihnen Buch Allahs hinter Rücken gelassen. Der Koran ist gekommen mit Bestätigung für das, was im Taurat war. Dann hat die Gelehrten von ihnen das Buch Allahs hinter ihren Rücken gelassen. كأنهم لا يعلمون, als ob sie nicht wüssten. Sagt Allah Ta'ala, also ob sie über das Gewissen hat. Sie haben gewusst. Der Unterschied zwischen Ben Israel und die Christen ist, dass Ben Israel hat genau gewusst und abgelehnt. Sie haben genau gewusst, das ist Prophet Allahs, der Koran ist herabgesandt worden von Allah, das ist beschrieben in den Büchern, sie haben es wissen gehabt, sie haben abgelehnt. Bei den Christen ist meistens Unwissenheit. Und man merkt bis heutzutage, wie sie immer mit dem kann man mit Unwissenheit reden. Ja, mir ist Jesus im Traum gekommen und hat mir das und das gesagt und so weiter. Immer noch machen sie so weiter mit Unwissenheit, mit Emotionen.
Das sind immer die Eigenschaften von Beni Israel und von den Christen. Beni Israel sind mit Wissen dran gewesen, aber mit sturköpfig sind das abgelehnt. Und auch bei den Christen war es meistens der Fall, dass sie unwissend waren und einfach blind sind gefolgt. كأنهم لا يعلمون sagt Allah Ta'ala, als ob sie nicht wüssten, ihre Gelehrten, die so, als ob sie keine Ahnung von dem hätten. Anstatt jetzt Taurat zu folgen und der Koran, was als Bestätigung ist gekommen, was im Taurat war, was hat sie gemacht, sagt Allah Ta'ala, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. Und sie folgt dem, was die Teufel, also Satan und Shayatin, unter der Herrschaft von Suleiman vorgelesen haben. Die Shayatin haben vorgelesen, nach dem Tod von Suleiman a.s., der Tafsir kommt ja noch, vorgelesen, ihre sicher Unglauben, was sie drin haben in den Büchern von Suleiman a.s. Der Tafsir kommt noch. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Nicht Suleiman hat a.s. Kufr gemacht, sondern die Shayatin haben Kufr gemacht. يعلمون الناس السحر. Wieso haben sie Kufr gemacht? Weil sie den Menschen der Sicher haben beigebracht. Sagt Allah Ta'ala, وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Und es ist nicht auf den Malaika herabgesandt worden. Und in Babel, das ist im Irak, Babel, Ort im Irak, hat Harut und Marut der Sicher der Leute beigebracht. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ. Und sie hat der Sicher der Leute nicht beigebracht, bevor sie ihm gesagt, tu das nicht lehren, das ist Kufr und Glaube. Harut und Marut hat der Leute der Sicher beigebracht, als Versuchung. Und jedes Mal, wenn jemand ist lernen, ist er gesagt, tu nicht lehren. Das ist eine Versuchung. Und wenn der lehrt, mache ich der Kufr und Glaube. Wo bin ich gesehen? فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَالزَّوْجِ. Und sie von diesen zwei gelehrt, vom Sicher, wie man trennt von Mann und Frau. Und das Trennen von Mann und Frau ist eine Tat vom Shaitan. Und von dem sollte man immer fernbleiben. Wenn zwei Partner Probleme haben, dann wird nicht der Grund, dass sie sich trennen. Das ist eine Tat vom Shaitan und das ist eine Tat von Zauberei, was man macht. وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Und sie können niemandem schaden mit dem Sicher, außer mit der Erlaubnis Allah. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Und sie erklärt von dem Sicher, was ihnen schadet und nicht Nutzen bringt. Also in dem Sinn, der Nutzen, was sie haben vom Sicher, im Gegensatz zum Schaden, was sie haben vom Sicher, ist nichts. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Und das ist die Teil vom Ayah, was Sheikh im Buch erwähnt hat. Und sie haben sich das erkauft und erklärt, das Sicher. Und sie gewusst, dass sie, wenn sie das lehren, keinen Anteil im Akhira würden haben. Dass sie mit dem Unglauben begehen. Sie haben das gewusst. وَلَبِئْسَ مَا شَرُوا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Und wie schlecht ist das, für was sie ihre Seelen verkauft haben, wenn sie nur mal wüssten, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Wenn sie geglaubt hätten, dann wäre die Belohnung Allahs besser, wenn sie nur mal wüssten, sagt Allah Ta'ala. Das sind diese Ayat, wo wir im Tafsir erwähnen. Dann sagt der Imam Ibn Kathir, قال الإمام أبو جعفر بن جرير, das ist schon Hadith, Kommentator von also Tafsir, Kommentator vom Koran, Ibn Jarir, über Ayah, لقد أنزلنا إليك آيات بينات. Wir haben dir klare und deutliche Zeichen herabgesandt, sagt Allah Ta'ala zu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und Muhammad, wir haben dir klare und deutliche Zeichen herabgesandt. Diese Ayat vom Koran, was sie alles umfasst, Buch Allah subhanahu wa ta'ala, verborgene Nachrichten von Bani Israel, was nur ihre Gelehrten haben gewusst. Was nicht jeder über das Wissen hatte, was verborgen war bei den Gelehrten von Bani Israel. Und Allah hat dir, Muhammad,
der das Verborgenheit, was mit Ben Israel ist, dir klar und offensichtlich gestellt. Und jede Fitra, die rein ist, akzeptiert diese klare und deutliche Ayat vom Koran. Das ist beim Ibn Jarir, rahimahullah ta'ala. Ibn Abbas radiallahu anhu sagt, Qala ibn Suriya, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, er sagt zu Prophet sallallahu alaihi wasallam, Ja Muhammad, ma ji'tana bi shay'in na'rifuhu wa ma anzal Allahu alayka min ayatin bayinatin fanattabi'uk. Er sagt, Muhammad, du bist nicht mit etwas gekommen, was wir kennen. Und Allah hat dir nicht etwas Klares herabgesandt, etwas Klares und Deutliches. Da sagt Allah Ta'ala im Koran als Antwort, لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Wir haben dir klare und deutliche Zeichen herabgesandt. Als Widerlegung von das, was er gesagt hat. Wir haben dir klare und deutliche Zeichen im Koran herabgesandt. Und diese Zeichen tut nur mal jemand verleugnen, der ein Fremder ist, ein Fasik ist. Sagt Allah subhanahu wa ta'ala. Kultu, sagt Ibn Kathir. Allah hat sie verpflichtet, als Verpflichtung gegeben. Im Torah, dass sie die Wahrheit folgen und dass sie sich daran halten. Und als der Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihnen ist gekommen, hat sie ihm erkannt sallallahu alaihi wasallam, seine Eigenschaften beschrieben worden sallallahu alaihi wasallam und die Nachrichten, was sie kommen im Torah und so weiter. Allah sagt, الذين يتبعون الرسول الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Diejenigen, die folgen der Prophet. Der Prophet, der analphabetisch war, das ist Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wo sie ihn finden im Taurat und im Injil vorkommt, Prophet sallallahu alaihi wasallam, als frohe Botschaft, dass der Prophet wird kommen. Wo sie finden im Taurat und im Injil, sagt Allah subhanahu wa ta'ala. Aber dann sagt Allah ta'ala, لما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كانوا لا يعلمون. Als der Prophet ist gekommen, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mit dem Koran und noch das bestätigt, was im Torah ist, ist sie nach Buch Allahs in der Rücken. Die Gelehrten von Bani Israel, sie ist einfach lassen, obwohl sie hier gewusst, sagt Allah subhanahu wa ta'ala. Was ist sie nach gemacht? Sagt Ibn Kathir, anstatt Torah zu folgen, was der Koran zu folgen, was Torah bestätigt, hat sie alles in den Rücken geschmeißt, hat sie der Sicher angenommen und gefolgt. Siddiyu sagt, لما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. Als Muhammad ist gekommen, sallallahu alaihi wasallam in Medina, sie es noch von Bani Israel in Medina gegeben. Stamm von Bani Israel es noch in Medina gegeben. Als ist gekommen, Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit dem Koran, sie sind widerlegen mit der Torah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam widerlegen mit der Torah. Und sie mit ihm diskutiert über die Wahrheit und so weiter. Als sie gemerkt haben, dass das, was im Torah ist und was im Koran ist, übereinstimmt, haben sie das hinter ihren Rücken klar. Und so كأنهم لا يعلمون, als ob sie nicht wüssten, sagt Allah Ta'ala. Es ist so, als ob sie keine Ahnung hat. وقال قتادة hat gesagt, كأنهم لا يعلمون über diese Ayah, als ob sie nicht wüssten. Sie haben gewusst, aber sie haben so da, als ob sie nicht wüssten und sie ist versteckt und abgelehnt. Und dann sagt Allah Ta'ala, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Und sie haben gefolgt. Das, was die Teufel und die Shayatin unter der Herrschaft von Suleiman vorgelesen haben. Anstatt jetzt ist ja Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen mit dem Koran und der Koran hat die Taurat bestätigt. Anstatt das zu folgen, was sie gemacht? Sie das in der Rücken gehabt, sie das sicher gefolgt. Das sicher, wo die Shayatin haben
vorgelesen unter die Herrschaft von Suleiman alaihi salam. Jetzt kommt der Tafsir. وقال ابن أبي حاتم hat gesagt, Ibn Abbas radiallahu anhu hat gesagt, كان آسف كاتب سليمان, der Schreiber von Suleiman, وكان يعلم اسم الأعظم, der Schreiber von Suleiman a.s., was alles hat geschrieben mit Befehl von Suleiman a.s., hat der größte Name von Allah gekannt. Wie ihr wisst im Hadith, dass man den größten Namen von Allah kennt, gewaltigsten Namen von Allah kennt. Und wenn man Allah mit dem tut, bitte, Dua machen mit dem Namen, der wird geantwortet von Allah subhanahu wa ta'ala, der wird der Dua angenommen. Und er hat gewusst, der größte Name von Allah subhanahu wa ta'ala. وكان يكتب كل شيء بأمر سليمان. Und er hat alles aufgeschrieben, was Suleiman a.s. ihm hat befohlen. Und alles hat er unter die Stuhl von Suleiman a.s. So gesagt, beerdigt. Unter den Stuhl von Suleiman a.s. Als Suleiman a.s. gestorben ist, hat die Shayatin, das was er geschrieben hat, der Schreiber von Suleiman a.s., hat sie das rausgenommen und zwischen jedem Satz hat sie nach Kufr und Sicher hineingeschrieben, die Shayatin. Und dann hat sie gesagt, den Leuten, das Buch war unter dem Stuhl von Suleiman a.s. Und der Suleiman hat der Sicher beigebracht und der Kufr beigebracht, hat der Shayatin den Leuten gesagt. Und die Jahil von den Leuten, die Juhal-Leute, die Allgemeinheit von den Leuten, hat Suleiman als Kafir bezeichnet, als Ungläubiger bezeichnet, Suleiman a.s. Und der Sicher ist ja Kufr. Die Gelehrten von den Leuten haben geschwiegen und die Leute waren auf das, wenn Israel sie auf das, dass Suleiman a.s. ein Zauberer war und ein Ungläubiger war. Wo hat der Sicher in seinen Büchern gehabt. Und Allah sagt, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. Und sie das gefolgt, was die Shayatin vorgelesen haben unter Herrschaft von Suleiman a.s. Dann sagt Allah, وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ. Nicht Suleiman hat Kufr begangen. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Die Shayatin haben Kufr begangen, sie haben den Leuten das Sicher beigebracht. Allah Ta'ala widerlegt hier in der Ayah, dass Suleiman a.s. mit dem Sicher Zusammenhang hat gehabt. Und lehnt es ab. Und sagt klar und deutlich, dass Suleiman hat kein Kufr begangen. Die Shayatin haben den Kufr begangen. Sie haben den Leuten das Sicher beigebracht. قال السدي hat gesagt, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. Im Tafsir sagt er über diese Ayah und sie folgen das, was die Shayatin vorgelesen haben und die Herrschaft von Suleiman. In der Zeit von Suleiman a.s. sind die Shayatin im Himmel aufgegangen. Da kenne ich ja den Hadith, bevor die Offenbarung vom Koran ist gekommen, hat es gestoppt. Hat Allah das nicht mehr zugelassen. Vorher sind die Shayatin im Himmel aufgegangen, ein auf dem anderen, bis zum Himmel auf und gehen hören, wie die Malaika über Nachrichten, was passieren wird auf dieser Welt. Von Tod, von Zukunft, von Verborgenen und so weiter. Sie wollen so gesagt, das Wissen stellen von den Malaika. Die Malaika hat die Offenbarung Allah Ta'ala gehört. Allah hat etwas offenbart über die Zukunft, zum Beispiel über Leib, verborgen. Und Malaika haben miteinander geredet. Und die Shayatin sind einer auf dem anderen bis zum Himmel rauf, gehen zuhören, was reden die Malaika. Sie sind nach der Dunya runtergekommen mit ihren Nachrichten, haben sie den Zauberer ein wahres Wort gesagt und 70 andere haben sie gelogen und die Leute haben es geglaubt. Und die Leute haben es geglaubt. Und dann sagt er hier, dann hat sich verbreitet die Nachricht zwischen Beni Israel, dass die Djinn das Verborgene kennen. Weil sie haben manchmal ja eine wahre Nachricht gesagt über die Zukunft. Dann ist das passiert, dann hat sich verbreitet bei den Leuten, dass die Djinn die Wahrheit, also die Verborgene und die Zukunft kennen. Und Suleiman a.s. hat dann befohlen, dass man all das, was aufgeschrieben ist worden, vom Verborgenen Wissen, was die Djinn vom Himmel abgebracht. Und was Wahrheit ist geschehen, was gelogen ist aufgeschrieben worden von den Zauberern.
Suleiman a.s. hat befohlen, dass man diese Bücher alles zusammen sammelt und unter sie Stuhl versteckt, also begraben. Herr Suleiman a.s. Und jedes Mal, wenn ein Djinn in die Nähe von dem Stuhl kam, ist er verbrannt worden. Und Suleiman a.s. hat diese Bücher gesammelt und gesehen, dass niemand mehr glaubt und denkt, dass die Djinn das Verborgene und die Zukunft kennen. Und als Suleiman a.s. seht ihr hier im Tafsir, als Suleiman a.s. gestorben ist, und sind noch die Gelehrten später gestorben, die Wissenden, und Nähe von Suleiman a.s. war, ist ein Shaitan gekommen in Form von einem Mensch. Ist ein Shaitan gekommen in Form von einem Mensch, und hat zu Beni Israel gesagt: Soll ich euch einen Schatz zeigen? Wenn ihr den findet, die werdet den nie können, so gesagt, fertig essen. Ein gewaltiger Schatz, der nie vergeht, in dem Sinn. Er hat ihm nicht geglaubt. Er hat gesagt, es ist unter dem Stuhl von Suleiman a.s. Sie haben ihm nicht geglaubt. Er hat gesagt, sollte ich lügen, dann tötet mir. Dann ist sie begraben, dann ist sie gefunden, die Bücher, wo der Sicher ist drin war, wo der Koffer ist drin war, was man hat gesammelt von den Zauberern. Und dann ist er verbreitet bei Beni Israel, dass Suleiman a.s. ein Zauberer war. Darum hat Allah gesagt, وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Nicht Suleiman hat Kufr begangen, die Shayatin haben Kufr begangen. Und Rabi ibn Anas sagt, Beni Israel, hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Prophet sallallahu alaihi wasallam mit dem Torah, so gesagt, Dialog gemacht mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und als sie immer wieder mit etwas vom Torah kam, ist der Koran, Offenbarung vom Koran gekommen, und das ist zusammengepasst. Der Koran mit der Torah. Das ist nicht die Wahrheit gewesen. Der Koran hat die Torah bestätigt. Und was hat das gemerkt? Was hat sie gesagt? Der weiß mehr Bescheid über Allah als mir. Dann sind das in die Rücken gekriegt, wie man gesagt, und dann sind der Sicher gefolgt. Und dann sind mit dem Sicher Dialog gemacht mit dem Prophet sallallahu alaihi wasallam. Der Taurat ist das bestätigt, Koran ist bestätigt, Taurat bestätigt, dass sie nicht einen Dialog machen, dass sie nicht das Sicher gebracht. Die Bücher, was die Djinn haben, ausgenommen, das hat man eine Generation geerbt. Die sind nicht das Sicher gebracht von der Shayatin und so weiter. Dann ist sie mit dem Dialog gemacht und Allah hat die Eier abgesandt. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Das ist nicht die Eier, die gefolgt. Das, was die Shayatin vorgelassen haben, die Herrschaft von Suleiman. Ibn Jarir, rahimahullah ta'ala, sagt, فَلَمَّا بَعَثَ اللَّهُ النبي محمد صلى الله عليه وسلم جعل يذكر الأنبياء حتى ذكر داود وسليمان. Als Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Prophet gesandt hat. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat natürlich die Propheten Allahs erwähnt. Im Koran kommen ja die Geschichten von den Propheten Allahs vor. Dann der Prophet sallallahu alaihi wasallam Suleiman also Daud alaihi salam und Suleiman alaihi salam erwähnt. Dann ist sie gesagt, schaut mal, Muhammad tut Wahrheit mit dem Batil mischen. Und bei ihnen ist Suleiman alaihi salam ein Zauberer gsi, ein Ungläubiger gsi. Dann ist sie gesagt, schau mal, Muhammad tut die Wahrheit mit dem Batil mischen. Erwähnt die Propheten Allahs, erwähnt Suleiman, der Zauberer oder der Ungläubige in dem Sinn. Dann sagt Allah Ta'ala, وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Nicht Suleiman hat Unglauben begangen, sondern die Shayatin haben Unglauben begangen. Und Al-Hasan al-Basri sagt, rahimahullah ta'ala, das Sicher ist vorhanden auch vor Suleiman alaihi salam. Der Sicher ist vorhanden auch vor Suleiman alaihi salam. Die kennt ja die Geschichte von Musa alaihi salam mit Fir'aun und mit den Zauberern, die sich alle versammelt haben gegen Musa alaihi salam, also ihre gewaltigen Zauber aufgestellt
Und Musa a.s. mit der Wahrheit hat ihre Zauber kaputt gemacht. Und also Zauberei ist auch schon vorher, vor Suleiman a.s. Kommen wir zu dieser Ayah. Es ist eine interessante Ayah, gibt es interessante Überlieferungen über die Ayah. Und Faton ist schon eingeschlafen. Nein. Wo ist ein Red Bull? Nein. Ich kann nicht hocken bleiben, ich muss ablegen. Wo ist oben sitzen? Nein, ich kann nicht. Ich muss einfach so. Schon? Das sagt قوله تعالى وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Das ist jetzt über diese Eier. Es gibt sehr interessante Überlieferungen über diese Eier. Und viele verschiedene Meinungen gibt es über diese Eier. Dieses وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ, dieses Ma, das ist ganz ein Problem mit der Eier. Also viele Tafsir, was gibt es über diese Eier, bei diesem وَمَا أُنزِلَ. Das heißt, es ist nicht herabgesandt worden auf die Malaika, kann man es verstehen? Ma Nafia. Das ist verneint. Es ist nicht auf die zwei Malaika herabgesandt worden. Sagt nein, stimmt nicht. Oder was auf die zwei Engel ist herabgesandt worden. Das, was auf die zwei, entweder eine Bestätigung oder eine Verneinung. Beides kann man verstehen. Das sagt Ibn Kathir, اختلف الناس في هذا المكان. Was auf die beiden Engel in Babel, Harut und Marut, herabgesandt worden war. Was auf den zwei Engeln herabgesandt worden ist. In Babel, Harut und Marut. Das heißt, wenn man so sagt, ist Zauberei mit den zwei Engeln auf die Erde gekommen. Und die zwei Engel haben den Leuten die Zauberei beigebracht. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Die zwei Engel haben den Leuten die Zauberei beigebracht. Bevor sie beigebracht haben, sie gesagt, tut nicht lehren, das ist Unglaube. Oder man kann sagen, وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ. Es ist nicht auf die Malakaini der Sicher herabgesandt worden. Nicht die Malakaini haben den Sicher herabgesandt. Qurtubi, Meinung von Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala sagt, ما نافية معطوفة على قوله وما كفر سليمان. مش ما wo sagt nein. Das will hier, wo man sagt, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين. Es ist nicht auf die Malaika herabgesandt worden, man verneint. Das will die Beni Israel haben behauptet. Dass Jibril a.s. und Mikael sind mit der Zauberei abgekommen und der Leute die Zauberei beigebracht. Beni Israel hat gesagt, Jibril und Mikael sind auf die Erde gekommen und der Leute haben die Zauberei beigebracht. فَأَكْذَبَهُمُ اللَّهُ. Und Allah hat das verleugnet und gesagt, وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ. Es ist nicht herabgesandt worden auf die Malakaini, der Sicher. Und das sagt Qurtubi, und das ist das, wie man die Ayah versteht. Das ist am besten, wenn man die Ayah versteht. Und die anderen Meinungen sollte man gar nicht anschauen. Ibn Jarir sagt, dass Ibn Abbas radiallahu anhu hat gesagt, وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ لَمْ يَنزِلَ اللَّهُ السِّحْرَ. Es ist nicht herabgesandt auf die Malaika. Als Ibn Abbas macht Tafsir, Allah hat der Sicher nicht herabgesandt. Und Rabi ibn Anas sagt, Ma anzal Allah alayhi ma as-sihr. Allah hat nicht auf die zwei Malaika der Sicher herabgesandt. Ibn Jarir tut die Ayah kommentieren, zum Beispiel, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. Sie hat das gefolgt, was die Shayatin vorgelassen haben über die Herrschaft von Suleiman. Sicher, was sie vorgelassen, die Shayatin, was sie selber eingeschrieben und so weiter. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ. Und nicht Suleiman hat Kufr begangen. وَلَا أَنزَلَ اللَّهُ السِّحْرَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ. Und Allah hat nicht das Sicher auf die Malakaini herabgesandt. Hat Ben Israel so gesagt, verleugnet das, was Ben Israel hat gesagt. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Die Shayatin hat Kufr begangen. Sie hat den Leuten Zauberei beigebracht. So versteht man die Ayah. Sagt, in Babel, Harut und Marut. Babel, das ist der Babel vom Irak. Babel im Irak.
gibt eine Belieferung von Ali radiallahu anhu, dass gesagt, Professor Allah, ich weiß nicht, ob die Belieferung stark oder nicht stark ist hier auch im Buch, dass Ali radiallahu anhu gesagt, Professor Allah hat gesagt, ich soll nicht in Babel beten. Mein Gebet beten, wo das Ort verflucht ist. Ein Ort, der verflucht ist. Und dann sagt hier, Ibn Jarir sagt, dass Ben Israel hier behauptet, dass Allah Ta'ala hat der Sihr abgesandt durch Jibril und Mikael zu Suleiman ibn Dawud a.s. Also Jibril und Mikael, Ben Israel hier behauptet, dass Jibril und Mikael sind mit dem Sihr herabgesandt worden zu Suleiman ibn Dawud a.s. Und Allah hat das verleugnet, was er hier gesagt und hat das zum Professor Allah a.s. gesagt, dass Jibril und Mikael das nicht herabgesandt und hat gesagt, dass Suleiman a.s. nicht mit dem Kufr mit dem Sihr im Zusammenhang war. Und hat ihm klar gemacht im Koran, dass der Sihr eine Tat vom Shaitan ist und so weiter, dass in Babel dort hieß das weiter erklärt, der Sihr, wie im Ayah vorkommt. Ibn Abi Hatim sagt, Ma anzal Allah ala Jibril und Mikael as-Sihr. Allah hat der Sihr nicht herabgesandt auf Jibril und Mikael. Ibn Jarir geht nach eine andere Meinung und widerlegt dass diese erste Meinung und sagt, dass der Harut und Marut, wo im Ayah vorkommen, sind zwei Melek, die Allah subhanahu wa ta'ala auf die Erde hat gebracht. Zwei Malaika, die Allah ta'ala auf die Erde hat gebracht. Und hat ihnen erlaubt, dass sie den Sihr beibringen. Aus Versuchung von Allah subhanahu wa ta'ala. Und Harun und Marut, die Allah subhanahu wa ta'ala Dank folgt. Das ist seine Meinung. Erste Ayah, wie gesagt, man verleugnet. Man sagt, Allah hat nicht herabgesandt der Sihr auf die zwei Malaika. Und Qurtubi, an Ibn Abbas, radiallahu anhu, und Al-Hasan al-Basri sagt das auch, eine Art von, wie man das liest, diese Ayah, وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ. Die gesagt mit Kasra, der Lam mit Kasra, وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلِكَيْنِ. Wenn man sagt Malikaini, dann ist Dawud a.s. und Suleiman a.s. Aber das Wama, das war nicht gleich wieder, es ist nicht herabgesandt worden auf Dawud a.s. und ist auch nicht herabgesandt worden auf Suleiman a.s. Dann gibt es noch eine dritte Meinung von Al-Qasim ibn Muhammad. Eine Person hat ihn gefragt, was denkst du über die Ayah? وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Ist das eine Verneinung, dass Allah nicht herabgesandt auf die zwei Malaika? Oder ist das jetzt die zwei Malaika, die Leute der Sihr beibracht? Man kann ja beides verstehen von dem. Er hat gesagt, ich glaube, was im Koran ist, egal was es ist, ich glaube das, was im Koran ist. So gesagt, ist mir gleich, weil es von beiden ist. Und dann sagt Ibn Kathir, jetzt kann man die Riwayat, was über das überliefert werden. وذهب كثيرون من السلف إلى أنه ما كان ملكين من السماء. Viele von den Salaf haben gesagt, dass diese Harut und Marut zwei Malaika vom Himmel, die auf Erde herabgesandt worden sind. Und das ist passiert mit ihnen, was ist passiert. Die zwei Malaika, was sagt Allah Ta'ala? La ya'asuna Allah ma amrahum. Die Malaika, die Allah nicht, Malaika, die keine Sünde machen. Und sie machen alles, was Allah Ta'ala befiehlt. Kein Teil vom Mensch. Allah bewies, Allah sagt, Allah befiehlt uns, wa aqimu salah, wie viel von der Menschen gibt die nicht beten? Wenn Allah Ta'ala mit der Malaika sagt, und dann passiert es. Aber hier ist eine Ausnahme. Wenn man sagt, dass das zwei Malaika hat Allah subhanahu wa ta'ala Ausnahmen gemacht. Wie zum Beispiel Allah Ta'ala hat Ausnahmen gemacht, wenn man geht auf die Aussage, dass Iblis ein Melek war. Es gibt die Aussage, dass Iblis ein Melek
ist gewesen. Und Allah sagt, وَإِذْ كُنَّا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. Allah hat gesagt, tut der Malaika Adam niederwerfen. Alle sind niedergeworfen, außer Iblis hat verweigert. Und natürlich auch das, was Iblis hat gemacht, ist schlimmer als das, was diese zwei Malaika auf der Erde haben gemacht. Kommen wir zum Hadith, was überliefert ist. An Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول Adam عليه السلام, als auf Erde gebracht ist worden, hat die Malaika gesagt, O Allah, da kommt im Koran vor, أتجعل فيها ما يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Bringst du jemanden auf der Welt, weil Blut wird vergießen? Das passiert ja unter der Menschheit Kriege die ganze Zeit. Und die Malaika sagt, tust du jemanden auf der Welt, wo Blut wird vergießen? Und wir sind diejenigen, wo dir Lobpreisen und dankbar sind und so weiter. Allah sagt, ich weiß, was ihr nicht wisst. Nein, Malaika gesagt, O Allah, wir sind gehorsamer als die Menschen. Ich sehe, dass die Menschen ganze Sünde machen und Malaika machen keine Sünde. Nein, Malaika gesagt, O Allah, wir sind gehorsamer als die Menschen. Allah hat gesagt zu den Malaika, bringe zwei für euch Malaika, ich werde sie auf die Erde aber bringen. Dann schauen wir, was sie machen. Bringe zwei. Sie sagt, ja, wir sind solche, wo Allah folgen und keine Sünde machen und jeder Befehl Allahs nachgehen. Und sie sagt, die Menschen die ganze Zeit am Sünde machen. Und sie sagt, wir sind gehorsamer als die Menschen. Allah sagt, gebe zwei Malaika für euch, wir bringen sie auf Erde aber, und dann sehen wir, was sie machen. Nein, sie sagt Malaika, Allah, Harut und Marut. Die wir Harut und Marut auf die Erde bringen. Und Allah hat sie auf die Erde abgebracht. Und dann hat Allah Ta'ala noch eine Frau abgebracht, eine Zahra, eine sehr schöne Frau. Und sie ist zu ihnen gekommen, zu den zwei Malaika, und zu ihnen gesagt. Sie ist zu den zwei Malaika gekommen, sie ist eine sehr schöne Frau. Und sie war so wie verführt von dieser Frau. Und wie etwas von ihr wollen. Dann hat sie gesagt, ich werde nicht mit euch haben, bis ihr Schirk macht. Dann hat sie gesagt, Wallahi la nushriku billahi shay'a, abadan. Bei Allah, wir werden nie Schirk machen, Allah. Niemals. Dann ist sie gegangen. Dann ist sie gekommen wieder, diese Frau, diese sehr schöne Frau. Dann hat sie gesagt, ist sie mit einem Kind gekommen, in die Arme. Dann hat sie zu den Malaika gesagt, töte das Kind töten. Sie von ihr etwas wollen, die Malaika, diese zwei Malaika. Sie von ihr etwas wollen. Sie hat gesagt, nein, töte das Kind töten und näher. Sie hat von ihnen Sünd wollen, von den Malaika. Sie sagt, Wallahi, wir werden nicht töten, niemals. Dann ist sie gegangen, dann ist sie wieder zurückgekommen später, mit Alkohol. Sie von ihr etwas wollen, sie hat gesagt, nein, bis ihr trinkt vom Alkohol. Dann ist in der Überlieferung, ist sie getrunken und dann ist sie mit ihr etwas gegangen, dann ist sie das Kind getötet. Und als sie zu sich kam, die Malaika, hat die Frau gesagt, Allah, ich euch nicht lassen, bis ihr alles gemacht, was sie wollen. Alles, was sie verlangt. Dann sind diese zwei Malaika, haben sie Auswahl gehabt, nachdem sie in Sünde gefallen wurden, haben sie Auswahl gehabt, entweder die Strafe von Dunya oder die Strafe von Akhira. Dann haben sie gewählt die Strafe von Dunya. Das ist ein Hadith vom Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir sagt über den Hadith, وَهَذَا حَدِيثٌ غَرِيبٌ مِنْ هَذَا الْوَجْهِ. Und der Hadith ist sehr ungewöhnlich. Es ist nicht gewöhnlich, der Hadith. ورجاله كلهم ثقات من رجال الصحيحين إلا موسى ibn Jubair هذا. Und die Überlieferer von dem Hadith, Überlieferungskette, sind alle Überlieferer, die in Bukhari und Muslim sind. Außer der Musa ibn Jubair ist nicht einer von, der in Bukhari und Muslim vorkommt. وقال أبو جعفر بن جرير
an Nafi. Nafi hat gesagt, ich bin auf der Reise mit Ibn Umar radiallahu anhu. Dann hat er zu ihm gesagt, Ibn Umar, Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Die Malaika hat gesagt, ja Allah, wie hast du Geduld mit Bani Adam, mit den Menschen, und sie machen so viel Sünde. Die Malaika sind geschützt von der Sünde. La ya'sun Allah ma amarahum. Sie verweigern nichts, was Allah ihnen befiehlt. Wenn sie sehen, Menschen machen viel Sünde, oh Allah, wie hast du Geduld mit den Menschen, sie machen so viel Sünde. Allah sagt, ich habe sie geprüft und euch habe ich nicht geprüft. Dann hat Malaika gesagt, wenn wir an ihrem Platz wären, wir würden keine Sünde machen. Hat Allah gesagt, tut 2 von den Malaika auswählen. Dann sie ausgewählt Harut und Marut. Und auch der Hadith ist Gharib, sagt Ibn Kathir, rahimullahu ta'ala. Nehmen wir hier nochmal an Ali radiallahu anhu, wo sagt über Harut und Marut, Huma malakani min malaikati sama. Das sind 2 Melek vom Himmel, die herabgesandt worden sind auf der Welt. Und Ali radiallahu anhu sagt, La'an Allahu, also Ali sagt, das Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, La'an Allahu Zahrata fa innaha hilati fatanat al-Malakaini Harut und Marut. Allah soll verfluchen Zahra, das ist diese schöne Frau, die in Prüfung hat gestellt, die Malaika. Sie hat die Malaika in Prüfung gestellt, Harut und Marut, und هذا أيضا لا يصح. Der Hadith stimmt, ist also eine Überlieferungskette stimmt nicht vom Hadith. وهو منكر جدا. Also der Hadith, den ich gerade erwähnt, ist Munkar, also wird nicht akzeptiert. Das stimmt nicht. Ibn Jarir sagt, dass Ibn Mas'ud und Ibn Abbas radiallahu anhuma hat gesagt, als Bani Adam sind viel geworden, die Menschheit ist viel geworden. Und Malaika und Erde und Berge haben gesagt, oh Allah, lass sie nicht so machen, in dem Sinn so viel Sünde. Die übertrieben die Menschheit. Allah hat zu der Malaika gesagt, ich habe die Gelüste und die Gelüste und Shaitan in die Herzen da von den Menschen. Und die Gelüste und Shaitan von euren Herzen weggenommen. Und sagt, wenn ihr auf der Erde würdet sein, ihr würdet das Gleiche machen. Nein, sie denkt Malaika, wenn wir auf der Erde werden, wir würden das nicht machen. Man hat ihnen gesagt, ihr auswählen, wenn sie Harut und Marut gewählt, dass sie auf der Erde herabgesandt wurden. Und auch die schöne Frau ist herabgesandt worden. Und die sind in ihre Sünde gefallen. Als die Menschheit die Sünde ist gefallen, hat die Malaika gesagt, Rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah umfasst in die Rahma alles, was es gibt, und sie es wissen. Als Malaika sind diese Harut und Marut, sie Sünde sie gefallen, sagt, Alla inna Allah huwal Ghafurur Rahim. Die Malaika sagt, wahrlich Allah ist allvergebend und allverzeihend. Dann ist sie ausgewählt. Die Malaika sind Sünde gefallen mit einer Frau. Dann ist sie ausgewählt, dass sie in der Dunya bestraft werden und nicht im Akhira. Und dann gibt es noch andere Überlieferungen über die 2 Malaika. Muss man schnell nachschauen. Genau. Da erwähnt As-Sidiyu rahimullah. Harut und Marut. Die haben gesagt, Harut und Marut, 2 Malaika, die im Himmel waren. Sie haben über die Menschheit geredet, dass die Menschheit nicht richtig tut, urteilen. Die Menschen immer müssen urteilen, immer Probleme untereinander, kann nicht mehr ein Richter. Nein, Harut und Marut gesagt, die Menschen tun nicht gerecht urteilen. Und wir haben bis heutzutage, dass manchmal nicht gerecht urteilt.
wird manchmal oft nicht gerecht beurteilt wird. Und die Malaika gesagt, Harut und Marut, die darüber geklagt, dass die Menschen nicht gerecht urteilen. Und er sagt, dann wird zu ihnen gesagt, Allah sagt zu ihnen, ich habe den Menschen 10 Gelüste gegeben. Und mit ihnen tun sie mehr sündigen. Harut und Marut hat gesagt, oh Allah, wenn du uns diese 10 Gelüste würdest geben, wir würden nicht sünden und wir würden gerecht richten. Allah sagt ja den Menschen diese Gelüste geben und sie sagen, wenn wir diese Gelüste hätten, wir würden gleich gerecht bleiben und gerecht richten. Und Allah hat ihnen diese 10 Gelüste gegeben. Und sie sind immer 3 Tage auf die Erde gekommen, sie gerichtet zwischen den Menschen, am Abend sind sie hin und wieder aufgegangen. Dann ist aber diese Frau gekommen, um bei ihnen zu richten über ihren Mann. Und dann sagt der eine Melek zum anderen, die gefällt mir. Die müssen richten, aber er sagt, die gefällt mir, sie ist sehr schön gewesen. Und dann sagt der andere Melek, die gefällt mir auch, aber es ist mir peinlich, dir das zu sagen. Nein, sie von ihr etwas wollen und sie hat gesagt, nein, bis dir tut urteilen. Dann ist das aber passiert, was ist passiert mit einer Malaika und mit dieser Frau. Und sie hat von ihnen verlangt, dass sie ihre Lehre, mit welchen Wörtern dass sie im Himmel aufgehen und wieder runterkommen. Und sie hat es ihr erklärt und dann ist passiert, aber was passiert ist mit dieser Frau und Malaika sind ihrer Sünde gefallen. Dann hat diese Frau das Wort gesehen, was sie im Himmel auf ist gekommen und hat alle Seelen vergessen, das Wort, wie sie wieder runterkommt. Dann ist sie an diesem Platz geblieben und ist sie zu einem Planet umgewandelt worden. Das ist in diesen Riwayat. Der Ibn Kathir kommt nach Bidnillah noch, was das an sich hat über diese Riwayat. Dann sagt er, Leise fiha hadithun, jetzt über alles diese Riwayat, was man gesagt hat. Leise fiha hadithun marfu'un sahihun, muttasil al-isnadi ila sadiq al-masduqi al-ma'sum alladhi la yantiqu anil hawa. Diese Überlieferung, was mir hier erwähnt wurde, es gibt keine von diesen Überlieferungen, was die Überlieferungskette vom Überlieferer bis zum Prophet sallallahu alaihi wasallam richtig lenkt. Also eine richtige Überlieferungskette, authentische Überlieferungskette. Und bis zum Prophet sallallahu alaihi wasallam lenkt, derjenige, der nicht redet von seinem Gelüst. Also er redet nur mit Offenbarung Allah subhanahu wa ta'ala. Zahir siyaq al-Quran, ijmal al-Qissa min ghayri bast. Und im Koran kommt diese Geschichte umfassend vor, kurz vor, ohne so mit Details zu erwähnen, was genau passiert ist worden. Und Wallahu a'lam bihaqiqatil hal. Allah weiß besser, was genau die Wahrheit ist. Das sind Meinungen von Sahaba radiallahu anhum, Überlieferungen von Sahaba radiallahu anhum. Dann sagt er, das ist eine interessante Überlieferung von Aisha radiallahu anha, dass die Überlieferung stimmt, dass Aisha radiallahu anha das hat gesagt. Imam Abu Ja'far ibn Jarir rahimahullah ta'ala hat gesagt an Aisha, زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت Aisha hat gesagt, ist eine Frau zu mir gekommen min ahli Daumat al-Jandl. Und sie hat Prophet sallallahu alaihi wasallam gesucht. Also ist eine Frau gekommen und hat zum Prophet sallallahu alaihi wasallam wollen, aber vor kurzer Zeit ist gestorben, Prophet sallallahu alaihi wasallam. Dann hat sie gesagt zu Aisha, ich bin zum Sicher gekommen, aber ich habe mit dem nicht gehandelt. Dann hat Aisha zu Urwa ibn Zubair, das ist Sohn von ihrer Schwester, Urwa ibn Zubair. Beim Haus von Urwa ibn Zubair sind wir in Medina.
im Haus von Urwa ibn Zubair. Das waren wir in Medina, das alte Haus. Wer mit uns war, Phantom kennt sicher. Wir sind besuchen, und dann letztes Mal bist du nicht mitgekommen. Oh, das zweite Mal bin ich nachher wieder gekommen. Nein, du. Ja, die sind Wir sind alleine gegangen. Die sind in Buja gewesen, ja. Also, das ist der Sohn von Schwester von Aisha radiallahu anha. Dann sagt sie zu Urwa, die hat so viel geweint, weil sie Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht hat gefunden. Ich habe Mitleid mit ihr gehabt. Dann hat sie gesagt, ich habe Angst, dass sie zugrunde geht, diese Frau, die mit Sicherheit Kontakt hatte. Dann hat sie ihre Geschichte erzählt. Hat sie gesagt, ich habe einen Mann gehabt, der weg ist gegangen und lange nicht mehr zurückgekommen. Dann ist eine alte Frau zu mir gekommen. Und ich habe bei ihr geklagt, weil mein Mann ist weg und ich weiß nicht, wo er ist. Er ist lange Zeit weg. Dann ist sie einen anderen Tag am Abend mit 2 Hunden, 2 schwarze Hunde. Und wir sind geritten, diese 2 schwarze Hunde. Bis zum Babel sind wir gegangen, mit diesen 2 schwarzen Hunden. Dann haben wir dort gesehen, 2 Männer, die ihre Füße angebunden waren mit Ketten. Dann haben sie gefragt, diese 2 Männer, warum sind ihr gekommen? Dann haben wir gesehen, die Frau mit der alten Frau, ich bin gekommen, um dir sicher zu lehren. Sie hat gesagt, wir sind eine Verführung. Mach keinen Koffer. Lehrt er sicher nicht. Kehr zurück. Sie hat gesagt, nein, ich will lehren. Dann hat sie gesagt, geh zu dem Tenur, das ist so eine alte Art von Ofen, kann man sagen, und tu dort urinieren. Dann sagt sie, diese Frau, ich bin dort hergegangen, dann habe ich Angst bekommen, bin ich zurückgekommen, habe ich nicht gemacht. Dann hat sie gefragt, diese 2 Männer, hast du gemacht? Ich habe gesagt, ja. Dann hat sie gefragt, was hast du gesehen? Dann hat sie gesagt, ich habe nichts gesehen. Dann hat sie gesagt, du hast gelogen. Geh zurück, mach keinen Koffer, lehrt er sicher nicht. Der Sicher ist immer verbunden mit dreckigen Sachen. Wie zum Beispiel hier urinieren und die Zauberer und so weiter, die immer wieder Verbindung mit dem WC und etwas, was dreckig ist. Dann ist es so gesagt, geh urinieren zu dem meinem alten Ofen, was man hier sieht. Dann ist sie gegangen, hat sie gesagt, ich habe Angst bekommen, habe ich nicht gemacht, bin ich zurück zu ihnen gegangen. Hat sie gefragt, hast du gemacht? Ich habe gesagt, ich habe gemacht. Was hast du gesehen? Sie hat gesagt, ich habe nichts gesehen. Dann hat sie gesagt, du hast gelogen, du hast nichts gemacht. Dann hat sie so gesagt, mach das nicht. Lehr das nicht, das ist Kuffer, das ist Unglauben, kehr zurück. Dann hat sie gesagt, nein, ich will es machen. Dann hat sie gesagt, geh dir urinieren, dann ist sie gegangen und hat sie es gemacht. Dann ist ein Ritter aus ihr rausgekommen, in den Himmel hochgegangen und dann, bis sie nicht mehr gesehen im Himmel oben. Dann ist sie zurückgekommen zu denen 2 Männern und hat gesagt, hast du gemacht? Sie hat gesagt, ich habe gemacht. Was hast du gesehen? Sie hat gesagt, ein Ritter ist aus mir rausgekommen, bis Himmel hoch, ich habe nicht mehr gesehen. Sie hat gesagt, die Iman ist rausgegangen. Die Iman ist rausgegangen, hat sie gesagt zu ihr. Dann hat sie gesagt, ist sie zurückgekommen, ist sie zu ihrer alten Frau, die sie dort hergebracht hat, sie gesagt, Wallah, ich habe nichts gelernt. Ich habe nichts gelernt vom Sicher. Die hat der Iman verloren, hat nichts gelernt vom Sicher. Sie hat gesagt, du hast gelernt. Hat sie ihr Weizen gegeben. Aus dem hat sie nur vorstellen wollen, bis aus dem Weizen ist Mehl geworden und dann Brot und dann Backen und so weiter, ohne etwas zu machen. Art vom Sicher und so weiter. Dann sagt sie zu Aisha radiallahu anha, ich habe das nicht benutzt. Alles, was ich wollte, ist plötzlich gewesen. Alles, was ich wollte, ist plötzlich gewesen. Und ich habe Tauba bei Allah gemacht. Aber der Professor sallam fragen, was ich soll machen. Darum hat sie auch geweint. Sie nicht wusste, was machen. Und Aisha radiallahu anha sagt, das ist gut. Nicht lang nach dem Tod von Professor sallallahu alaihi wasallam, als diese Frau ist gekommen. Und sagt, die Sahaba sind viel gewesen in dieser Zeit. Nach dem Tod von Professor sallallahu alaihi wasallam noch viele Sahaba gehabt. Aber keiner will eine Antwort geben von den Sahaba. Niemand wusste, was sagen. Und die Sahaba haben Angst gehabt, Fatwa zu geben, ohne zu wissen. Sie haben nicht gewusst, was sagen. Außer Ibn
Ibn Abbas radiallahu anhu hat gesagt, hast du einen Vater oder eine Mutter? Immer die Chutba über Vater oder Mutter, dass, wie Imam Ahmed hat gesagt, dass gut sein und Güte zu Vater und Mutter die große Sünde tut löschen in dem Sinn. Und Ibn Abi Zinad sagt, dass die Sahaba waren, die Allah gefördert haben, nicht einfach geredet etwas. Das war jetzt ein Volk, was sie nicht gewusst was sagen, obwohl alle vorhanden sind. Hisham sagt, wenn bei uns, wenn bei uns so eine Frau wird kommen, wir würden sofort vertragen. Heutige Zeit mehr. Wenn jemand fragt, jeder wird antworten. Bei Sahaba war es Gegenteil. Wenn jemand ist fragen kann, hat er zum anderen geschickt. Kommt der andere fragen. Wieso soll ich über die Verantwortung nehmen? Wieso soll ich gefragt werden, Yom al-Qiyamah, ja, dir vertragen, du kommst nicht zu mir. Die zum anderen geschickt. Wenn jemand fragt, jeder redet drin, jeder wird ganz sofort vertragen. Darum mit der Sahaba ist der Zustand total anders gewesen. نسيت الله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Und sie hat Zauber niemandem beigebracht, bis sie gesagt, wir sind eine Verführung, lehre es nicht. Sie hat ermahnt, bis sie nicht mehr können, lehre es nicht. Wenn das jemand unbedingt lernen, dann haben sie das gelernt. Und über die Fitna Allahs, Allah sagt, in hiya illa fitnatuk. Musa a.s. wie er sagt, in hiya illa fitnatuk. Das ist die Versuchung. Allah versucht die Leute. Stellt die Prüfung die Leute. Diese Dunya ist für Prüfung da. Und wer diese Dunya nicht versteht, wenn man nicht versteht, dass man für Prüfung ist hier, dann ist man verloren. Allah sagt, tudillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha. Das ist im Koran. Du tust mit dem in die Irre führen, wenn du willst, und mit dem in Recht leiten, wenn du willst. Und mit dieser Ayah hat die Imame argumentiert, dass der Sicher Unglaube ist. Wer der Sicher begeht, hat Unglaube begangen und ist zu einem Kafir geworden. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, man ata kahinan aw sahiran فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Wer zu einem Wahrsager geht oder zu einem Zauberer geht, hat verleugnet das, was auf Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist herabgesandt worden, der Koran. Wenn man zum Zauberer geht und wenn man ihm nicht glaubt, 40 Tage lang wird dieses Gebet nicht angenommen. Wenn man zum Zauberer geht und ihm glaubt, dann hat man den Koran verleugnet, ist man so ungläubiger geworden. Muss man Shahada aussprechen. Ich bin am Erstaunen, dass unsere Länder, die Imame, nie unterrichten haben über Zauberei. Nie. Viele von unserem Volk gehen zu den Zauberer und sie sagen, wir haben im Dorf so einen Zauberer und immer kann man von weit Leuten ist bekannt, der Zauberer. Und wenn sie kommen und fragen, sie wissen nicht, was das Haus ist, weißt du, wo das Haus vom Hoja ist? Hoja ist ein Imam. Weißt du, das Haus, wo vom Imam ist? Was für ein Imam? Wo hat er studiert? Im WC. Mit der Shayatin. Und noch schlimmer, der Zauberer, das ist bekannt, der wichtige Zauberer, der geht in die Moschee beten. Und die Imam redet nie über Zauberei, macht ein Lied nie klar. Wenigstens, dass du klar machst, dass die Leute nicht gehen. Aber du kannst nichts von den Imamen, wollte ich eigentlich nicht sagen, aber ich weiß gar nicht das Wort, was ich so sage. Ja, Fitna machen. Was sagt Allah Ta'ala? فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Und sie dürfen von dem Sicher lernen, was du zwischen Mann und Frau trennen. Das kann nicht der Sicher. Dann kommt hier
Timur zuerst der Tafsir, also noch ein Hadith lesen. An Jabir ibn Abdullah, radiallahu anhuma, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشيطان يدعو عرشه على الماء. Der Shaitan hat seinen Thron auf dem Wasser. Und dann tut er seine Soldaten verteilen auf der Erde. Iblis hat seinen Thron auf dem Wasser, das ist ein Hadith. Dann tut er seine Soldaten verteilen. Der nächste bei ihm, als im Stuhl, wo Iblis ist derjenige Shaitan, der am meisten Fitna macht. Da kommt der Shaitan und sagt, ich habe das und das gemacht zwischen zwei Menschen und ich habe das und das gemacht und er hat ihn lassen, bis er das und das hat gesagt. Also viel Schlechtes hat gemacht und gesagt. Wird nicht erwähnt, was im Hadith. Iblis sagt, nein, du hast nichts erreicht. Dann kommt der andere, er sagt, was hast du gemacht? Ich habe zwischen Mann und Frau geteilt. Familie kaputt gemacht. Dann sagt er, du hast den Platz neben mir. Das ist eine Tat vom Shaitan, Mann von Frau trennen. Tat von der Zauberer. Tat von Iblis, den er am liebsten hat. Und wenn man Familien kaputt macht, dann ist dann auch die Gesellschaft kaputt. Wie wird man aufwachsen ohne Vater, ohne Mutter? Wie wird man erzogen werden ohne Vater, ohne Mutter? Darum, die Shayatin von den Menschen und von den Djinn gehen immer in der Richtung, dass man Familien kaputt macht. Und so macht man einfacher den Mensch kaputt. Ja, noch ein bisschen mehr, weil wir erwähnen, bitte. Genau, ich seht ja, der Sicher. Wenn ein Mann und eine Frau heiraten, das ist ein junges Paar, die heiraten. Und plötzlich, nach 2-3 Tagen, der Mann will sie nicht mehr, oder die Frau will sie nicht mehr. Und meistens passiert das sicher in der Zeit von Hochzeiten. Weil unsere Hochzeiten sind nicht islamisch und wir sind nicht mehr islamisch. Wir beten nicht, wir sind nicht mehr weg alles da. Wir nehmen die Gründe nicht, dass uns das sicher nicht trifft. Dann wird genau diese Zeit von Hochzeit ausgenutzt von den Zauberer. Entweder jemand, das kommt viel vor, 2 Personen heiraten, der andere hat Neid, wieso diese Frau ihn heiratet, nicht meine Tochter ihn heiratet und so weiter. Dann gehen sie zum Zauber, dann machen sie Zauberei und so weiter. Das ist bekannt, passiert auch bei den Leuten. Mit dem Sicher, obwohl jetzt diese Person jetzt seine Frau liebt und so weiter, durch das Sicher sieht, in seinen Augen sieht sie schlecht aus. Für ihn ist sie wie ein Shaitan. Für ihn, er kann sie nicht mehr anschauen, er kann sie ihr nicht mehr nachkommen. Das erreicht man durch seine Augen, was man sicher macht, hat er seine Frau nicht mehr gern. Und Allah sagt, وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِهِ. Aber sie können nicht schaden, jemandem mit dem Sicher, außer mit Erlaubnis von Allah. Oder sicher, alles Schlechte, was passiert auf der Welt, passiert mit Erlaubnis Allah subhanahu wa ta'ala. Und Allah sagt, وَيَتَعْلَمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُم. Sie lernen, was ihnen schadet. Wenn man das sicher lernt, man lernt nur, was dir selber auch schadet. Vielleicht manchmal hat man ein bisschen Nutzen auszaubern, nicht ein bisschen Geld von den Leuten. Aber der Schaden, im Gegensatz zu dem Nutzen, was man hat, der kleine Nutzen, der Schaden ist viel zu groß, man verliert seine Akhira. Und im Dunya hat man auch sowieso nicht viel von dem. Und Allah sagt, das ist über Bani Israel, وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Und sie haben gewusst, was sich der Sicher verkauft. Wird im Akhira keinen Anteil haben. Das ist eine Ayah, die zeigt, dass das Sahir, dass das Zauberer ein Ungläubiger ist. Allah sagt, وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Wie schlecht ist das, für was sie die Seelen verkauft haben, wenn sie nur wissen, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا
ya'lamun. Wenn sie hätte geglaubt, die Belohnung Allahs wäre besser gewesen als das Zauberei, was sie von dem profitiert. Und das, wenn sie, Allah sagt, wenn sie hätte geglaubt, ist ein Beweis, dass der Zauberer ein Ungläubiger ist. Wieso? Wenn er das sicher nicht hat gelernt und hat geglaubt, wäre besser für ihn gewesen, für die Belohnung Allah subhanahu wa ta'ala, wenn sie nur wüsste, وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَإِلَّكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ. Diejenigen, die das Wissen ist gegeben worden, ich sehe, wehe euch, die Belohnung Allahs ist besser. Die Belohnung Allahs ist besser als alles, als jede Sünde. Egal, wenn du dir das sicher lernen willst, einen Koffer machen und durch das willst irgendeine Position erreichen oder irgendein Imam macht irgendetwas, dass die Menschen zufrieden sind. وَإِلَّكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ. Wehe euch, Belohnung Allahs ist besser. Wenn du die Nefs immer willst, ziehen zum der Sünde, denk immer dran, Belohnung Allahs ist besser. Egal wie viel du erreichst in der Dunya durch Sünde, egal wie viel du erreichst durch Haram und so weiter. Denk dran, Belohnung Allahs ist besser. Diejenigen, die wissen, ich sehe, wehe euch, die Belohnung Allahs ist besser. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.